So, herzlich willkommen, meine Damen und Herren, zu einem neuen Part von Road to Commander, Part Nummer 5, glaub, ja. Oder 6? Nein, 6, glaub. Nein, egal. Ich sehe es in der Beschreibung. Auf jeden Fall, Herrschaft of Instinct wieder mal angesagt. Oh mein Gott, ich bin richtig nervös. Richtig nervös, Jungs. Es wird so heftig abgehen. Wieder mit Facecam am Start, wie ihr vielleicht nicht seht. 2, 1, let's go! Erobert und verteidigt die Flaggen. Oh mein Gott. Die Lobby sieht nicht schlecht aus. Gönnen wir uns. Charlie wird gesichert. Charlie gesichert. Auf jeden Fall Wir haben Alpha Witze, Jungs. verloren. Richtig durch. Der Feind hat B. Komm. Ja. So ist aber richtig. Bravo wird gesichert. Der Feind nimmt Charlie ein. Was? Der Feind nimmt Charlie ein, deine Mutter nimmt Charlie, du Pisserin. Wir verlieren Charlie. Was kommt die C geiern? Bravo wird Was soll das gesichert. sein? Oh mein Gott! Nein! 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 Wuhu! Oh mein Gott! Holy shit! Was ist das gerade gewesen? Oh mein Wir Gott! haben die Führung übernommen. Oh, ich muss mich kurz erholen. Nein, das ist gerade nicht mehr normal gewesen. Das ist wirklich gerade nicht mehr normal gewesen, Jungs. Oh mein Gott. Was ist da gerade abgegangen? Mir lenkt das ein bisschen ab. Oh mein Gott! Du ignorierst auch noch so frech, ey, du Fotze, Der ey. Feind nimmt C ein. So, gnadenlos, Jungs. Wir verlieren Bravo. Wir verlieren B. Nein! Ah, was ist? Ah, der Drecksstein, Mann. Und ich hab einfach kein Aim gehabt, ey. Schon Zehner gehabt. Egal, Jungs, egal. Weiter schwitzen. B wird gesichert. Bravo gesichert. Haha, kassiert, Kollege. Kassiert. Kassiert und rasiert, Jungs. Zieht euch wieder rein, wie es abgeht, Mann. Ich muss etwas reissen in dieser Lobby jetzt. Ich kann jetzt sich wieder kassieren, ey. Der Feind nimmt B ein. Das hab ich jetzt nicht gesehen. Wo ist der? Wo ist der? Nein! Oh mein Gott! Oh mein Gott, bist du schlecht. Oh mein Gott. Puh. Weiß nicht, wo durch. Ich weiß nicht, wo durch. Es juckt ihn einfach nicht. Wir verlieren Bravo. Wieder gnadenlos, Jungs. Ich sollte jetzt eigentlich schon auf 20er sein, Jungs. Ich sollte schon auf 20 sein. Oh mein Gott. Ich bin jetzt schon wieder nervös, ey, was auch so abgeht in dieser Lobby, ey. Nicht normal, ey. Oh mein Gott. This is not an enemy. An enemy. Ich weiss nicht, wo durch, Mann. Ich hab so Schiss irgendwie. Was ist los? Und der mich jetzt halt. A wird Oh. gesichert. Holy shit. Nein, was nehmen ihr an, ihr Der Pissers? Feind nimmt B ein. Oh A Mann. gesichert. Dumme Uhren Siechen, ey. Bravo verloren. Wir gewinnen. Starte Vorräte. Der Feind hat B. Ich hab Spawn Change, ey. Boom. B wird gesichert. Wir verlieren A. Ja, nehmt an, ey. Nein, das Wir kann. haben A verloren. Verbündeter Goliath am Boden. B gesichert. Das wäre jetzt richtig unnötig gewesen, Mann. Oh mein Wir Gott. verlieren Charlie. Drohne bereit. Drohne. Nein, noch 30 Sekunden. Aktion bereit. So ein Idiot, Mann. Egal, Jungs, egal. A wird gesichert. Nein. Oh. Nein, nur ein Assist. Alpha Wo nicht jetzt? gesichert. Egal. Jungs, egal. Unsere Drohne ist online. Halbzeit. Oh. Ist wieder nicht normal, wie es hier abgeht in dieser huren Lobby, ey. Guck, 27-1, Mann. Wäre ich nicht gestorben, müsste ich noch drei Kills machen und hätte ich einen Abend und könnte auf Double gehen. Aber nein, nicht für mich, nicht für mich. Ich habe das nicht verdient, nein. Herrschaft. Ah. Nein, egal. Für die Ziffer sie sind schon gekommen, ey. Weißt du, das ist wieder so typisch, ey. Was soll ich jetzt machen? Soll ich jetzt hierher und warten? Wir haben den Vorteil errungen. Der Feind hat Charlie. Unsere Drohne ist online. A gesichert. Markiere Koordinaten für Oh mein Gott, Vorräte. kein Aim, Stiesel. Verbündete Wolken über uns. B wird gesichert. Bravo gesichert. Oh mein Gott. Zum Glück habe ich eine Drohne da oben gehabt, und hat mich jetzt 100 Pro geholt. Der Ey. Feind nimmt Alpha Einfach 100 Pro hat er mich geholt. ein. Wir haben A verloren. Ah, verloren. Dann gehe ich zu A. Der Feind hat Alpha. Spawn rein. Warbird Enttarnsequenz aktiviert. Und? Warbird bittet um Hilfe. Unsere Drohne ist online. Aufklärungsdrohne aktiviert. Ich weiss nicht woher, Mann. Ich weiss wieder nicht woher. Die nehmen da ein. Gut, lassen wir die dort. Die gehen nach C also. So, Jungs. Noch etwa 8 Kills oder so. Gesichert. Oh mein Gott, kein Aim, okay. Nice. Ah, ich bin so leicht nervös, muss ich schon sagen. Starte Vorräte. Natürlich nur Assist, natürlich. Oh, in dieses Jahr spawnen Wir das haben Team. Bravo verloren. C gesichert. Unsere Drohne ist online. Der Feind hat Bravo. Das sind Gegner gewesen. Wo? Oh Mann, die mich jetzt killen, Mann. Ey. Schau, wie ich jetzt spielen, ey. Schau, wie ich spiele, Mann. Wir haben Charlie verloren. Verbündete Drohne über uns. Der Feind hat C. EMP bereit. Bravo gesichert. Kommt, Jungs, jetzt muss ich es machen. Jetzt muss ich es einfach machen. Verbündete Drohne über uns. Charlie wird gesichert. Kommt, Jungs! Da nicht rauszugehen. Wir haben A verloren. Vorräte So, jetzt warte ich da, Jungs. Jetzt warte ich Wir da. haben A verloren. Die kommen da, die kommen da, die kommen da. Wir gewinnen. Kommen doch! Verbündete Wolken über uns. Wir verlieren C. Oh mein Gott, ich bin so nahe, Mann! C verloren. Wo? A wird gesichert. Der Feind hat C. A gesichert. Verbündete Drohne über uns. Oh, ich bin sehr im Kackt voll ab, bin zu nervös, Jungs. Ich bin zu nervös. Ich mach's nicht mehr mit. Ich mach das nicht mehr mit, geil. Körperlich mach das nicht mit. C wird gesichert. Ich mach das nicht mit, Jungs! Charlie gesichert. Oh mein Gott. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott, ich hab's geschafft! Oh, und der letzte Kill, Mann. Unsere Drohne ist online. Wir verlieren A. Ich gebe ihm das Messer, ich habe keine Muni mehr. Ich gebe ihm einfach das Messer. Drohnenaufklärer. Oh mein Gott. Ich habe keinen einzigen Schuss mehr gehabt. Feind von EMP getroffen. Ich drücke ihm einfach das Messer rein, Mann. A wird gesichert. Holy shit. Unsere Drohne ist online. Uff. Uff, uff, uff. Ich habe immer noch keine Muni. Der Feind hat Jetzt habe Alpha. ich Muni. Warbird bittet um Unterstützung. Alpha wird Ich gebe ihm das Messer. Ich habe es geschafft, Jungs. Ich habe es geschafft. Ich habe es geschafft. Bam! Gut, Sentinel. Bah! Geschafft, Jungs. Oh mein Gott. Ich hoffe, es hat alles aufgenommen und so. Oh. Ich mach das nicht mehr mit, es ist hart für mich. Auf jeden Fall Road to DNA Bomb. Complete. Aber es geht natürlich weiter. Jetzt geht es natürlich Road to Double DNA Bomb. Ihr wisst, wie es läuft. Auf jeden Fall, wenn es euch gefallen hat, Daumen nach oben, abonnieren, favorisieren, kommentieren. Haut rein. Tschö.